Mein Geliebter von Annett Richter Bin in Gedanken oft bei dir, Freu mich über jeden Augenblick in deiner Nähe, Freu mich auf dich, immer wieder, immer neu, Kann kaum erwarten, dass ich zu dir komme, mit dir bin. Schweiß rinnt mir aus allen Poren, Gleich bin ich bei dir, Gleich empfängst du mich mit deiner ganzen Schönheit. Mal bist du aufgewühlt, mal still, mal kalt, eiskalt, Doch ich liebe dich, immer, mein Geliebter. Bin bereit, in dich einzutauchen, Du kühlst meinen heißen Atem, Nimmst mich sanft in dich auf, Trägst mich, ziehst mich, mein Geliebter. Ich weiß, dass du mich nicht untergehen lässt, Dein Grund ist unergründlich, Magisch, anziehend. Tauch ich ab, weiß, Ich darf in dir sein, Du streichelst meine nackte Haut, Und ganz und gar, Alles an mir gibt sich dir hin, Ich bin eins mit dir, Mein Geliebter. Ich weiß, Ich liebe dich nicht allein, Viele sind betört von deinem Sein, Von dir, Mein Geliebter. Und ich teile dich gern mit ihnen, Kann verstehen, dass sie dich begehren, So wie ich, Mein Geliebter. Mein Geliebter. Mein Geliebter. Sie.